Schönen guten Morgen aus der Harry Immobilier Promotion. Heute sind 3 Punkte, die ich kurz für durchschwätzen. Dadurch sind als Videoen. Die letzten Videos, die ich heute so aus dem Bär ausgemäht für unsere Sitze animieren, während der Corona-Krise, wo wir noch nicht konnten normal schaffen. Und wieder man da wirklich immens positiven Eko-Drop hatten und auch immens viele Siege sind. Werden wir in Zukunft weitermachen mit so Videos. War sowieso geplant, da sind auch schon Videos, die sie viel produziert gehen mit unserem Kommunikationsbüro, die in Zukunft werden kommen. Also wie gesagt, der Plan war sowieso da, für Richtung Video zu gehen. So in der Form, wie ich es gemacht habe, war das nicht wirklich geplant. Aber wie der Success davon wird man dann noch 4 machen, aber ohne das Symptom zu verschwemmen. Also ich bin sehr von Zeit. Ich meine, schon noch andere Sachen sind die wie die ganze Zeit Videos zu drehen an die anderen Sachen, so einfach die, weil ich auch keine Optik konnte. Ich meine, das soll animieren, das soll flott sein und das soll nicht belästigend sein. Also, wenn aber so Sachen sind, die ihn interessieren oder Videos, die man sollen machen, die Milo vielleicht nicht direkt gesehen oder wo Milo nicht direkt die Idee hatten, können wir es gerne über das Facebook-Seite schreiben, respektive nach dem Video kommentieren. Und dann guckt man, ob wir vielleicht ein Video über so Sachen machen, ob das mehr im technischen Bereich ist, wo wir so mehr Videos im Chantier machen. Oder wirklich was rein Wand, Lokation, andere Immobilien belangt. Also, wir sind offen für alles. Also, gute Ideen sind immer willkommen. Dann der zweite Punkt, dass wir fangen damit an, was schaffen, ganz normal. Also, ganz normal, während mit den Sicherheitsmesuren, was Corona-Situation anbelangt, die als wie folgt. Also, wie gesagt, normal Bürozeit nehmen wir auf dem Minimum ab. Visiten werden allerdings anders auflaufen. Der größte Punkt, wo ich wirklich darauf aufmerksam machen, die Visiten von Appartementen und Häusern Maximum 2 Leute. Das ist nicht für Eltern, Großeltern, Schwiegereltern, Kinder, Kollegen, Experten, was weiß ich, mit auf Visite zu schläfen, wie das üblich ist, womit man auch im Normalfall auch absolut kein Problem haben, aber doch mehr wie normal ist. Das geht wirklich nicht. 2 Leute sind in Objekt gekommen, mit Maske, wenn man durch ein Appartement oder ein Haus gehen, nicht und all die Kleinchen, nicht all die Tiere abproppen, also was sie führen, wenn ich nicht durchpacken. Das ist momentan die Situation. Ich hätte noch gerne das ähnlich, das für mich. Ich meine, das am Sinn von allen Menschen, wenn wir also die Direktiven halten, und wir sollen froh sein, dass wir da, weil sie Klienten können, etwas weisen, und das tritt für ihn da zu sehen können. Was das Büro anbelangt, also da ist so, das Büro ist wirklich relativ groß. Wir sind zu 3 im Büro, tritt für ihn hat sehr Raum, das heißt, der Wander hat ein Büro von rund 20 Meter Carré, schon ein Büro mit einem Konferenztisch von rund 25 Meter Carré und dann immer noch der größere Raum mit der Rezeption in der Mitte. Also wir selber in Bannen sitzen weiter daneben und tritt von einem englischen Raum und auch wenn wir Klienten empfangen, können wir die nötige Distanz zum Klient ohne Problem anhalten. Das heißt, wenn du wirklich etwas sur Plan kaufen und hat gerne ein Rendezvous bei der Agence oder für solche Renseignements. Also die können gerne rankommen. Das Büro bei uns ist, wie gesagt, ab dem Ende normal ab. Und die nötige Distanz können wir auch anhalten. Mit Desinfektionsgel, wir haben Maske, wenn sie vergessen hat. Also das ist alles absolut kein Problem. Dann der dritte Punkt, den ich durchschwätzen, das ist etwas, was man in nächster Zeit wissen wollte, mehr promovieren, das Beratung vom Klient an der Situation, wenn er will verkaufen oder verlieren. Sehr viele Agenzen Immobiliären, die werben mit der Estimation gratuit. Ich bin nicht so ganz froh mit der Sache, weil eine Estimation von einem Bien, das ist die eine Sache, aber den Klient beraten, was für eine Situation ist, das ist immer individuell. Ich meine, es gibt verschiedene Gründe, wie man ihn muss verkaufen oder will verkaufen. Das ist schon der Grundunterschied. Die einen stehen unter Druck, es hat für einen Grund auch immer. Und die anderen, die haben Zeit oder vielleicht auch zu viel Zeit, wird wahrscheinlich auch noch zu früh ist, vielleicht zu verkaufen. Dann ist wirklich eine Beratung, die wir machen, ohne Engagement. Also wie gesagt, wir fahren auch wirklich Nährstoff hier. Wir machen das einfach immer. Das ist just, ich will ein bisschen dabei zu bringen, wie wir das mengen. Das ist eine Schätzung, eine Estimation sozusagen, hast du natürlich mal dran.
Und da sind ich auch der Meinung, dass das eine individuelle Geschichte ist. Es gibt halt so Estimations-Appen an Internetseiten, wo in sein Haus oder Appartement kann digital schätzen lassen. Ja, für verschiedene Sachen kann das funktionieren. Es sind aber der Meinung, dass all Haus, Appartement ein bisschen individueller ist und da man auf die verschiedenen Kriterien muss gucken, was im Zustand ist, was Technik, Finition, also was anbelangt, respektive Situation. Ich meine, auf pro Kilometer können Preise extrem variieren. Ich meine, da ist eine individuelle Beratung von unserer Seite ist durchaus sinnvoll. Da gibt es als Klient absolut kein Engagement an, die brauchen nichts zu unterschreiben, die brauchen nichts zu bezahlen. Da tun wir länger auf unser Risiko. Und mit unserer Beratung könnt ihr dann dezidieren, was ihr wollt zu machen. Und ich meine, das ist etwas, was für allem in der jetzigen Situation wichtig ist, viel richtig beraten zu gehen, für nicht viel zu viele Sachen falsch zu machen. Und ich meine, wir basieren als der Wander, nämlich wie wenig geht auch mit alle 20 Jahre Berufserfahrung am Domain von Immobilien. Und ich gebe mir Mengen, dass wir da ziemlich gut wissen, von was wir schwätzen. Voilà, ohne dass das Video zu lang geht, voilà, in dem Sinne wird es führen gehen und dann bis dann das nächste Video. Eddie, an der Schöne geht.